Der Potomac ist ein Fluss im Osten der USA, der von seinem Ursprung in West Virginia nach etwa 616 Kilometer in die Chesapeake bemündet. Seine beiden Quellflüsse, North Branch Potomac River und South Branch Potomac River, vereinigen sich etwa 15 Kilometer südöstlich von Camberland an der Grenze zwischen Maryland und West Virginia. Der Fluss bildet in seinem Verlauf Teile der natürlichen Grenzen zwischen Maryland, West Virginia, Virginia und dem Distrikt of Columbia. Bevor er in die Chesapeake Bay mündet, erreicht der Fluss eine Breite von 5 bis 7 Meilen. Während des Sezessionskriegs kam dem Wasserlauf aufgrund des häufig wechselnden Frontverlaufes eine wichtige Rolle bei den Operationen beider Heere zu. Die größte Armee der Union bekam aufgrund ihres Einsatzgebietes den Namen Potomac-Armee. Nach dem Potomac ist der Asteroid Potomac benannt, der 1908 von J.H. Metcalf entdeckt wurde. Potomac bezeichnet zudem einen Stamm der mächtigen Puvatern-Föderation, der es gelang, etwa 30 bis 40 Algonquin-Stämme zusammenzuschließen. Außerdem ist Potomac der Name einer am Fluss Potomac gelegenen Ortschaft in Montgomery County, etwa 20 Kilometer von Washington, D.C. entfernt. Beim Ort Potomac befinden sich die großen Wasserfälle des Potomac-Revers. Hydrologie Der United States Geological Survey betreibt in Washington, D.C. einen Pegel. Dort beträgt die jährliche mittlere Abflussmenge. Der höchste je gemessene Wert war, der niedrigste wurde am 17. Februar 2008 mit beobachtet. Punkt, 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 Punkt.